Gegen dich verlieren? Nein. Ja, ich glaub Komm, schon. geh mal, ich habe Rekord gemacht dort. Du hast einen Rekord gemacht am Boxkasten? Ja, 998. Das ist der einzige Rekord, den du bis jetzt im Leben hast, oder? Ja. Gut. Nein, im Game habe ich Prestige Master geschafft. Was? Im Game habe ich Prestige Master geschafft. Gut. Aber schreiben könntest du es wahrscheinlich nicht, oder? Nein. Heute sind wir in Luzern mitgenommen, habe ich eure Fragen, die ihr an die Luzernerinnen und Luzerner habt. Pro Person gibt es maximal drei Fragen von drei. Wie viele Asiaten sieht man bei euch in einer Minute? Zu viel, genug. 100. Etwa 70. 100. Es sind mehr Asiaten als Schweizer hier. Wie viele Asiaten sieht man in Luzern in einer Minute? Da ist schon einer da. So schnell geht's. Da ist der andere. Es ist wirklich unglaublich. Als Luzerner tust du dich nicht mehr, wenn jemand Fotos macht. Du läufst einfach durch, weil du das Gefühl hast, nein, komm, es langt. Es ist vorbei. Was habt ihr lieber, Asiaten oder Zürcher? Asiaten. Ich habe Zürcher eigentlich fast lieber. Stehst Ja, okay. Ja. Zürcher habe ich jetzt hier in Luzern noch nicht so viel gesehen. Hätten wir, glaube ich, lieber, oder? Ja, ich glaube schon. Asiaten, sie machen nur Fotos und sagen nichts. Und die Zürcher sind arrogant. Wer versteht ihr schlechter, Asiaten oder Zürcher? Zürcher. Das versteht man halt nicht, was sie sagen. Es ist nicht so wüster Dialekt. 非常漂亮。非常漂亮。嗯， Man versteht sie einfach so schlecht, die Innerschweizer. Wieso nennt man die Luzerner Katzenstrecker? Weil die haben früher Katzen gegessen. Wirklich? Ja, von Ah, darum kommen alle Asiaten da nicht. Jetzt verstehe ich's. Wie oft verkehrt ein Luzerner im Verkehrsmuseum? Eigentlich nie. Wenn er vielleicht mal will, günstig essen. Was sind Nachbarkantone von Luzern? Oh, echt jetzt? Zug. Schweiz. Zürich. Wie viel? Ist klar Ausland. Aarhus. Das ist auch in der Nähe. Nidwalden, Obwalden. Richtig. Was ist das? Aarau? Aargau. Aargau, richtig. Ah, Bern ist auch noch, oder? Warte, wir haben es gelernt, wie er flückiger. Obwalden, Nidwalden. Ja, stimmt. Sursee. Sursee. Nein, wie heisst das andere da? Oh, hoffentlich sieht das meine Lehrerin nicht. Willst du einen grüßen? Grüße, Herr Flückiger, ich weiss, Sie schauen das. Und schämen sich. Schämen Sie. Fazit nach der Umfrage in Luzern: Die lieben ihre Stadt über alles, aber Nachbarkantone können die Asiaten wahrscheinlich mehr aufzählen. SRF.